Wir haben uns so fest vorgenommen, dass wir auf dieser Bühne nicht weinen und das war gerade so krass, dass wir sie am Telefon hatten. Ich versuche mich eine Sekunde zu sammeln, wir machen einen kleinen Soundcheck. Genau, und dann haben wir den nächsten Beitrag. Es wird ein bisschen Musik geben, es wird eine Rede geben. Wir bereiten es kurz vor und dann geht es gleich los. Haltet euch bereit und danke, dass ihr da seid. Es geht gleich weiter. Danke, ein bisschen auf die Gitarre noch ein Berton. Ich höre kaum was von der Gitarre. Ja, mein Name ist Henning Zierer, ich habe zwei Funktionen. Ich bin der Leiter des Theodorakis Ensemble. Mit Theodorakis 40 Jahre unterwegs, mit Orchester, deswegen habe ich auch Lieder mitgebracht, aus Lesbos. Wir waren 2015 mit der Gesellschaft Kultus Friedens, die wir gegründet haben, vor 30 Jahren, auf Lesbos, wo es keine EU gab, keine Vereinten Nationen. Die Vereinten Nationen waren die jungen Menschen, wie sie hier auf dem Platz sind am Brandenburger Tor. Sie haben das Leben der Flüchtlinge verteidigt und ihnen geht es Applaus, wie Sarah und alle anderen, die dort waren. Niemand in der Gesellschaft war 2015 dort. Sie haben die Menschenrechte verteidigt und nicht diejenigen, die sie heute anklagen für diese Hilfe für die Flüchtlinge. Das erste Lied ist gewidmet den Flüchtlingern, hier hatten wir ein Transparent vor letztes Jahr ausgelegt mit dem Namen von 40.000 Flüchtlingen, die auf dem Weg nach Europa ihr Leben verloren haben. 100 Meter lang geht es transparent Richtung Rathaus und ihnen ist das erste Lied gewidmet in Türkisch, Griechisch und in Deutsch. Und wir gedenken alle Toten, die dort ihr Leben verloren haben, auch im Mittelmeer. Das heißt, dein Bruder hört es nicht, Fremde hören es dort, Griechisch-Türkisch, weil auf diesem Weg von der Türkei nach Griechenland, nach Lesbos, viele ihr Leben verloren haben. Sie ersticken, schweigen deine Stimme, halb gebrochen schon dein, Dein so verwohnbares Herz, mit lauten Schreien, bis nachts erwachst du, dein Bruder hört's nicht, Fremde hören's doch. Mit lauten Schreien, bis nachts erwachst du, dein Bruder hört's nicht, Fremde hören's doch. Wasser ab und blickt und schreien, bis f выз Señora stipp. Chilli, chilli, iam, iar im Gecele, Kardeşindu imaz, El Oluyu, iam. Chilli, chilli, iam, iar im Gecele, Kardeşindu imaz, El Oluyu, iam. San Dometanasti, Stin Dikisui, Mera Nishtalini's, Fenni'stin Plikinu, K'yola Kiroxena, K'yola Petromena, Yaman Ximeroni, Narsichadavi. K'yola Kiroxena, K'yola Petromena, Yaman Ximeroni, Narsichadavi.